Hallo, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. In dem Video möchte ich euch zeigen, wie man beim Kaminofen die Glasscheibe richtig reinigen kann. Da gibt es einen ganz guten Trick, den werdet ihr gleich sehen. Ich möchte euch in dem Video aber auch zeigen, wie ihr sonst den Kaminofen noch sauber machen könnt. Da gibt es auch den einen oder anderen Trick. Dann ist ja das Wohnzimmer nicht so verdreckt mit Asche oder verstaubt. Da gibt es einige Sachen, wo man darauf achten sollte, und die möchte ich euch im nachfolgenden Video zeigen. Ja, hier könnt ihr das Arbeitsgerät sehen, was ich dazu brauche. Hier mal mein Staubsauger, dann habe ich hier einen Ascheeimer mit einem Kehrblech drin und ganz wichtig ist Zeitungspapier. Das werdet ihr gleich sehen, wofür ich das brauche. Das kann man mehrfach benutzen und ich würde sagen, fangen wir einfach mal an. Als erstes solltet ihr natürlich den Fußboden vor eurem Kamin mit Zeitungspapier auslegen, falls doch irgendwo Asche runterfällt, damit die nicht auf den Fußboden kommt. Man tritt schnell rein und verbreitet das so in der ganzen Wohnung oder im ganzen Haus. Deshalb einfach 3-4 Blätter Zeitungspapier vor den Kamin legen und dann können wir auch loslegen. Ja, als erstes öffnen wir jetzt die Tür. Das Ganze ein bisschen vorsichtig, da hier auch überall Asche drauf liegt. Ihr könnt es hier sehen, dass nicht zu viel davon runterfällt. Ein bisschen aufpassen und dann saugen wir das mit unserem Staubsauger erstmal weg. Auch gleich hier vorne am Kamin schon wegsaugen. Das Ganze natürlich für die andere Tür auch. Und dann können wir schon hier den Feuerschutz rausnehmen oder den Ausfallschutz sozusagen, was jetzt rausfällt, und werden nun die Asche aus dem Kaminofen rausholen. Wenn ihr jetzt die Asche rausholt, achtet natürlich darauf, dass keine Glut mehr drin ist. Also das Feuer sollte aus sein und die Asche auch nicht mehr heiß. Gerade wenn ich das in einen Kunststoffeimer rein tue, kann es schnell gefährlich werden. Von daher würde ich auch empfehlen, einen Eiseneimer zu nehmen oder auch ein Eisenkehrblech. Ich habe jetzt hier zwar eins aus Kunststoff, ich habe aber auch den Kamin jetzt schon seit einer knappen Woche nicht mehr angehabt. Von daher ist das bei mir nicht so schlimm. Hier ist also keine Glut mehr drin und ich kann nun mit dem Kehrblech die Asche rausholen. Macht das Ganze vorsichtig, damit es nicht so staubt, sonst müsst ihr gleich wieder Staub wischen im Wohnzimmer. Ja, wenn wir die Asche so weit wie möglich mit dem Kehrblech aus dem Kamin rausgeholt haben, saugen wir den Rest mit dem Sauger einfach weg. Und wenn wir das gemacht haben, leeren wir als nächstes den Ascheauffangbehälter. Der befindet sich hier ein bisschen unter der Brennfläche. Die öffnen wir. Da hat sich auch ein bisschen was angesammelt. Und auch das geben wir jetzt hier in unseren Ascheeimer rein. Macht es langsam, damit es nicht so dolle staubt. Und nehmen wir das Ganze wieder einmal zurück und schließen die Klappe wieder. Ja, die Brennfläche ist jetzt soweit sauber, der Aschebehälter auch. Jetzt kommen wir zur letzten Aufgabe und das ist die Glasscheiben putzen. Ja, hier ist meine Glasscheibe, man kann schon gar nicht mehr durchgucken, so dreckig ist sie. Reinigen tun wir das Ganze mit Zeitungspapier und wir nehmen dazu auch unsere Asche hier aus dem Ascheeimer. Asche hat einen kleinen Schleifanteil und damit bekommen wir den Ruß wieder prima abgewischt von der Scheibe. Das heißt, wir nehmen das Zeitungspapier, feuchten es ein ganz kleines bisschen an und tunken es nun in den Ascheeimer ein.
so sieht das Zeitungspapier dann aus. Jetzt nehmen wir noch mal ein weiteres Zeitungspapier und polieren die Scheibe ein bisschen nach. Nun haben wir eine richtig saubere Glasscheibe, wo man auch wieder durchgucken kann. Das hier unten ist leider kein Ruß, das sind Klebereste, die Scheibe wurde mal ersetzt und ja, wir haben das Haus gebraucht gekauft, somit auch den Kamin. Der Vorgänger hat sich dabei leider nicht besonders viel Mühe gegeben. Das heißt, hier sind Klebereste dran geschmiert, die bekomme ich leider nicht mehr ab. Aber ihr könnt ja auch hier am Rand sehen, wo etwas sauberer gearbeitet wurde, habe ich den Ruß komplett abbekommen. Das Ganze mache ich jetzt für die andere Scheibe, die ihr hier sehen könnt, auch noch. Und dann bin ich auch schon fast fertig. Auch die andere Scheibe habe ich jetzt mit dem Zeitungspapier sauber gemacht. Wie ihr sehen könnt, kann man da wieder wunderbar durchgucken. Ich werde jetzt noch das Zeitungspapier wegräumen, gegebenenfalls darunter noch ein bisschen saugen. Und eins möchte ich noch sagen, das Zeitungspapier, was ihr natürlich zum Reinigen vom Kamin benutzt, man könnte ja jetzt denken, ist ganz praktisch, kann man den Ofen gleich mit anmachen. Würde ich euch nicht empfehlen. Es gibt extra Kaminanzünder und ja, schmeißt das Zeitungspapier weg. Das lohnt nicht, das gibt zu viel Asche, ihr habt dann wieder zu viel Reinigungsaufwand. Der Umwelt zuliebe solltet ihr also darauf verzichten, dieses Zeitungspapier zu verbrennen und nehmt richtigen Kaminanzünder, dann kriegt ihr das Feuer auch richtig mit an. Ja, soweit zum Reinigen des Kaminofens. Ich hoffe, euch hat mein Video gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da, abonniert meinen Kanal und dann sehen wir uns im nächsten Video wieder. Bis dahin.